Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Rowenta 4825 RA. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten, dass ihr Rowenta 4825 RA komische Geräusche macht. Dies kann auf verstopfte oder abgenutzte Filter zurückzuführen sein. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann dies zu einer verminderten Leistung und sogar zu weiteren Schäden am Gerät führen. Um die Reparatur durchzuführen, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen kleinen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und neue Filter für deinen Rowenta 4825 RA. Zuerst solltest du das Gerät vom Stromnetz trennen, um sicher zu arbeiten. Öffne die Gehäuseabdeckung, indem du die Schrauben auf der Rückseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den defekten Filter finden. Dieser befindet sich in der Nähe des Luftansaugöffnungsbereichs. Wenn du den Filter lokalisiert hast, ziehe ihn vorsichtig heraus, indem du die Pinzette verwendest, um ihn nicht zu beschädigen. Setze den neuen Filter ein, achte darauf, dass er richtig sitzt. Bei der Montage des Gehäuses solltest du darauf achten, dass keine Kabel eingeklemmt werden. Schließe das Gehäuse wieder, indem du die Schrauben festziehst, jedoch nicht zu fest, um das Material nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, die Filter regelmäßig zu überprüfen und alle paar Monate zu wechseln. So bleibt dein Rowenta 4825 RA in einwandfreiem Zustand und sorgt für eine optimale Leistung. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.